Unterschiedliche Motorkonzepte zurück in der DTM, ob ein V10 Saumotor wie Ferrari, also jede Menge unterschiedliche Konzepte, einmal Motor hinten, einmal in der Mitte. Im Opel M6 GT3. Papageienlackierung am Audi von Motorsport. Schön, richtig gut gemacht. Und genauso soll das auch sein. Lucas Di Grassi als Gaststarter mit der Nummer 37, als sozusagen kleines Abschiedsgeschenk des Abt Audi-Teams an ihren Formel E-Champion. Und lackiert wurde. Erinnert so ein wenig an Karneval, während wir onboard fahren mit dem Meisterschaftsführenden Liam Lawson aus Neuseeland. Beschleunigen auf Start und Ziel. Besteht seit vielen Jahren auf die Räder gestellt. Beiden Title Contender, wie es so schön heißt. Das ist nicht fröhliches Morgenhüpfen, sondern das ist ernsthaftes Warmmachen für die Boxenstops, wenn man das gleich nochmal. Ganz herzlich mit Liam Lawson und Nick Cassidy. Also heute Morgen war ja wirklich überall richtig kalt, aber du hast gesehen in der Boxengasse, und am wenigsten gefroren sind sicher die Fahrerlager, die sind das ganze Wochenende mit kurzen Hosen und kurzen hervorkommt, vor allem bei den Nibeln. bei minus 5 Grad oder so. Ganz genau. So, die Aufwärmung sind absolviert. 16:20 auf der Uhr. Und jetzt können wir langsam schon mal auf die Zeiten schauen. Der Cassidy gibt als erster eine Zeit vor. 50,3 ist da momentan notiert. Ayun Maini ernstzunehmend. 50,6 die zweite Zeit. Traum in Erfüllung gegangen war. Absolute Bestzeit im ersten Maini nochmal nachgelegt hat. Götz kommt über die Linie und sortiert sich erstmal gar nicht vorne ein. Bleibt auf der 6. Position. Verhaltener dritter Sektor. Damit kommst du nirgends hin. 52,9 bei der Runde auch nicht. Aber Ayun Maini fliegt gerade zu einer Bestzeit 2, beste Sektor 2, kommt jetzt über die Linie und ist vorerst mal nach wie vor der Zweitplatzierte. Da fehlen immer noch 3,6 Sekunden. Na gut, 15 Minuten hat er und alle anderen auch noch. Und jetzt gibt es da echt Turbulenzen im Klassement. Kelvin van der Linde legt eine 49,8 vor. Maximilian Götz auf Rang 2. Dann Dani Juncadella im zweiten rosafarbenen Bomber vor Marc Rockenfeller. Nick Cassidy dahinter. Lucas Di Grassi auf der 7. Vor Ayun Maini. Nur auf 9 momentan. Und dahinter Vincent Abril. Aber da wird sich gleich noch die ersten Rundenzeiten unter 50 Sekunden. Jetzt wird es also tatsächlich ernst. Gestern Pole von Liam Lawson im Ferrari 48,7. Bin mir ganz sicher, 48er Zeiten. Möglicherweise wird es ja am zweiten Tag, welche Teams noch ein bisschen
Fahrzeug, wenn noch ein bisschen verfeinert wird in der Abstimmung, wird es am zweiten Tag immer noch ein Tick schneller. Temperaturen sind etwa gleich mit gestern, also gleiche Voraussetzungen zum Qualifikationstraining. Esteban Mut, da geht nur der linke Frontscheinwerfer in Fahrtrichtung, aber hilft uns natürlich beim Erkennen. Das T3 Lamborghini, den finden wir momentan im hinteren Bereich aktuell, aber Arjun Maini rangiert auf Position 1 mit seiner 49. Lucas Di Grassi momentan zweitschnellster im Audi R8. Er hat sich langsam nicht überwacht, aber Zeit mit Top von Mike Rockenfeller. Das Ganze schlägt nochmal nach 49,431, neuer Zweiter. Zeit auf 200stel an Maini rangefahren, der Inder in der Startnummer 36, also momentan auf Pole. Junqueira aus Spanien auf Rang 2, Lucas Di Grassi auf 4, Götz auf 5, Abril auf 6, Wittmann springt jetzt rein in die Top 5, ebenfalls eine 49er Zeit, 49,6 für Marco. Das waren die Meisterschaftsaspiranten. Marco Götz, wie erwähnt, auf Rang 3, Kelvin van der Linde auf Rang 8, ist jetzt mit einem Rückstand von 15 durchgereicht worden, und bei Ferrari sieht es überhaupt noch ganz entspannt aus. Liam Lawson auf Rang 13, das ist noch keine ernstzunehmende Zeit, jenseits von 51 Sekunden, da warten wir also noch auf die Zeit hier. Das ist noch immer der Box von Nick Cassidy mit Startnummer 23, der ja an diesem Wochenende Alex Albon aus Thailand ablöst bei Ferrari, weil Albon wiederum als Reservefahrer für Red Bull in der Türkei beim Formel 1 Grand Prix ist. Und wir nähern uns der Halbzeit, heißt also auch für alle Teams und Fahrer einmal kurz reinkommen, Reifen, Luftdrücke checken, während Nick Cassidy mit einem schönen Slide hier aus der Box rauskommt. Alf Corsi ja die letzte Box im Zelt. Ausgefahrene Nick Cassidy, wie wir im Parkhaus ausparken würden. Ne? Mike Rockenfeller einen ähnlichen Rutscher, nee, es war Kelvin van der Linde, Startnummer 3, ähnlich schön quer rausgekommen aus auf dem, naja, fast gefrorenen Asphalt. Arjun Maini, der Inder, hier gerade zum einmal draufstecken. Reifenkontingent begrenzt, nur 3 Sätze für die beiden Rennen. Auch Lucas Di Grassi, ja, 3 bis 5 Runden die Chance, bevor der Peak des Reifens, der sogenannte Ich kann mir gut vorstellen, dass man natürlich Lucas Di Grassi taktisch mit einsetzt, im Kampf um den Titel, um es Ferrari so schwer wie möglich zu machen. Wenn da ein Audi zusätzlich ist, der nicht unbedingt Ärger, aber für Unruhe sorgt, dann kann das natürlich dem Team nur recht sein. Maximilian Bug ist zurück. Der hat ja ein Wochenende ausgesetzt. Letzte Woche in Hockenheim wurde er ersetzt durch David, der gleich mal 6 Punkte geholt hat, den Mücke Mercedes weit nach vorne gebracht hat. Der aber jetzt mit warmen entsprechend kam er an Liam Lawson vorbei. Liam Lawson, letztgenannter, verschafft sich jetzt ein bisschen Platz, um ausholen zu können. Als 200stel Sekunden. Lucas Di Grassi, 8000stel vor Maini, 8000stel vor Marco Götz und Junqueira nur 300stel zurück. Also 4 Piloten in 300stel. Da gibt es nochmal den Qualifikationswahnsinn der DTM am Norrisring.
Bestplatzierte der drei noch möglichen Titelaspiranten. Ja, Marco Wittmann gestern seine Chance verloren, zuletzt das ganze Wochenende in Hockenheim geholt. Also ein schwarzer badischer Ausflug, wenn man das so will. Doch das hat es nicht so richtig klappen sollen. Hier beim Heimlauf. Das liegt jetzt gerade drin. Riesen hat sich neue Reifen aufstecken lassen. Hier fährt der Ball gerade aus der Boxengasse, während einer der Rowe BMW auf der Strecke vorbeifliegt. Hier der Zweite, Sheldon van der Linde und Maximilian Götz. Die waren schon lange draußen. Esmi Hauki im Lamborghini geht sich da innen vorbei. Marco verschafft sich lässt sich Zeit der Bestzeit, aber wir haben es ja aus seinem Mund gestern gehört. Er tut sich hier schwer im BMW, der einfach nicht Das gesamte BMW-Lager, alle Piloten auf das neue Auto wirklich sehnsüchtig warten, weil dann soll es wirklich in andere Dimensionen wieder vorwärts gehen. Wir haben so wie nicht innerhalb von einer Sekunde jetzt sind endgültig alle auf der Strecke, alle bereiten Attacke in den letzten Trainingsminuten, denn jetzt fällt die Entscheidung 7 Minuten bis zur Flagge und jetzt kommen die schnellsten Zeiten, jetzt kommen garantiert auch die Attacken auf 48er. Wie gesagt, gestern 48,7 im Morgen für Leonard mit dem Ferrari. Gestern 10 Grad die Lufttemperatur, heute ist es leicht kälter. Gestern unser Gaststarter Lukas Di Grassi an der Spitze des Klassements mit seiner 49,27 vor Arjun Mahini, der gestern zum ersten Mal auf dem Podium gestanden hat. Dann Maximilian Götz vor Rukadeya und Rockefeller. Und das ist Maximilian im Chevron Paravanzi. der sich an die Spitze des Klassements geschoben hat. 49,256 seine Zeit. Noch keine Welt. Was gestern der den Rest des Feldes um 2 Zehntel deklassiert hat. Aber es ist nicht eine neue Bestzeit zu fahren. Auf die Linie zu und reiht sich ganz ein 49,024 neue Bestmarke. Ferrari als Gaststarters. Damit haben wir also jetzt endgültig auch die Attacke von seitens Ferrari. Liam Lawson ist nur auf Rang 17, das wird sich aber gleich ändern. Ist schon Ausgangsdutzendheit mit Bestzeit im ersten Sektor, Bestzeit im zweiten Sektor. Jetzt kommt der Ferrari zu Liam Lawson, neue Pole, neue Bestzeit 48,97. Der Meisterschaftsführer der Neuseeland also realisiert jetzt die Ferrari in diesem Qualifying. Kelvin van der Linde im Abt Audi auf Rang 3 mit einem Rückstand von 21 Sekunden. Neben ihm steht Mercedes von Maximilian Buch. Zweimal Ferrari, einmal Audi, einmal Mercedes. Das wird momentan die ersten 3 Stunden 5 Minuten der Flagge. Wo es gerade noch zweistellige Tausendstel Sekunden Unterschiede gab, wird die Lücke langsam größer unter den ersten 3. Die Ferrari scheinen in einer komplett eigenen Liga unterwegs zu sein. Cassidy und Lawson nur eine Zehntelsekunde. Bis auf 3 Zehntel zumindest mal. Ansonsten sehen wir momentan nur persönliche Bestzeiten, außer bei Nico Müller. Rang 10 aktuell für die 51. LMS, Bestzeit im ersten Abschnitt. Liegt da persönliche Bestzeit im Abschnitt Nummer 2. Damit bestimmt unter die Top 5 der Schweizer in Hauptdienst. Hier kommt er in Richtung Linie geflogen. Und wir finden ihn auf Platz 4 aktuell hinter Nick Cassidy, Liam Lawson und Mike Rockefeller. Kelvin van der Linde durchgereicht, momentan auf Rang 7. Die Doppelführung für Ferrari, 4 Minuten vor dem Ende. Arjun Mahini zurückgerutscht auf Rang 9 mit persönlichen Bestzeiten aus Sektor 1 und 2. Lukas Di Grassi mit dem 37er Audi. Rang 9 mit dieser Wunderrückstand momentan 3 Zehntel.
mit Liam Lawson auf 3, Danny Buchalea auf Platz 2 und Nick Cassidy, der das Klassement Anführer von dem Mann im Red Bull Ferrari mit der Startnummer 30 werden wir gleich eine neue Bestzeit sehen. Sektor 1 und 2 sind pink und auch der dritte, der knallt 48,6 dahin und dann haben wir wieder den Abstand, den wir auch gestern hatten. 2,5 Zehntel ist er weg vom Rest der Welt. Das ist Lucas Di Grassi gerade in Scheffler fahren für das Team. Er scheint auch mittlerweile zu wissen, wie der Ring das Ring zu nehmen hat. Aber auch er mittlerweile durchgereicht auf die Position. Er hat ja im Bereich rangiert, aber es ist Nick Cassidy, der erneut nachlegt. Also die Bestzeit, jeder Abschnitt. Nummer 1 schickt er sich an, die 48,6 seines Teamkollegen zumindest gleich zu ziehen. Das wäre natürlich eine ganz schlechte Nachricht für Kelvin van der Linde, wenn Liam Lawson hier Lawson im Moment übrigens mit seiner Zeit von 48,62 eine Zehntelsekunde schneller als gestern. Er würde wieder 3 Punkte in der Meisterschaft machen zusätzlich und hätte dann am Ende dieses Training schon einen Vorsprung von, wenn wir es genau rechnen, das wäre schon ein herber Rückschlag für die Audi-Tour. Lucas Auer in dieser Runde nach Bestzeit auf Platz 3 gefahren. Zweite Startreihe für Lucas Auer für die Mercedes, Startnummer 22. Kelvin van der Linde auf 4, Daniel Huckedeyer auf Rang 5 und Maximilian Götz auf Platz 7. Aber Kelvin van der Linde wird nicht lange auf der 4. Position bleiben. 2 absolute Bestzeiten in Abschnitt 1 und 2. Hier sehen wir den Mann mit der Startnummer 3 für Absportsline, den Titelanwärter, der Teichkehre rauskommt. Tolle Runde. Es reicht aber nur für die 2. Position hinter Liam Lawson. Damit schaut die erste Reihe genauso aus wie gestern weiter. Lawson, van der Linde, dahinter Cassidy und Auer, dahinter Huckedeyer und Maini. DTM-Saison 2021. Lawson, Ferrari, van der Linde, Audi. Die letzte Minute des Trainings läuft. Tja, und ich mache mich mal auf den Weg nach unten. Wir werden gleich mal versuchen, die Top 3 anzugreifen. Also bis gleich. Unverändert die ersten 2 Startreihen. Philipp Ellis, also eine Mercedes unter den Top 3. Wir haben jetzt das gesamte Feld in 9 Sekunden, also weit unter einer Sekunde Abstand zwischen dem ersten und dem letzten, dem 20. Die Flagge ist draußen. Liam Lawson und Kelvin van der Linde momentan in Reihe 1, aber die letzten 100 Minuten laufen natürlich noch. Die letzte Chance auf Zeitenverbesserung. Huckedeyer hat die Flagge bekommen, Philipp Ellis hat die Flagge. Lucas Auer auf Rang 4, zweite Startreihe, schon in die Box reingefahren, da ändert sich auch nichts mehr. Wir warten auf die letzte Zieldurchfahrt, auch von Liam Lawson, der Ausgang Dutzenteich. Nein, doch nicht an die Boxenmauer. Es hat so ausgesehen, als hätte er touchiert. Lawson an die Box, van der Linde noch draußen, aber die Abschnittzeiten lassen keine Verbesserung mehr erkennen. Kelvin van der Linde auf der letzten Rille mit dem Audi von Abt Sportsline, auf der allerletzten Rille, aber genau so musst du auch fahren, wenn du am Norrisring die Pole attackieren willst. Ihm fehlen am Ende nur 400 Sekunden, 41.000 liegt van der Linde hinter Liam Lawson und als hätte ein Regisseur aus Hollywood Regie gehört. Doch,
Liam Lawson ist doch an die Mauer gegangen, aus der Dutzenteich heraus, hat seine letzte Runde dann abgebrochen und ist in die Box reingefahren. Rechts hinten ein Touché für den Red Bull Ferrari. Ich hoffe sehr, dass sich Lawson da nicht die Radaufhängung ganz leicht beleidigt hat. Das war ein recht heftiger Anschlag, Ausgang Dutzenteich an die Mauer, und das Team bei Ron Reichert an der Boxenmauer, der deutsche Teammanager von Ferrari, bereits am Funk mit dem Piloten, so nach dem Motto: Was ist los? Was spürst du im Auto? Läuft der? Der Blick auf das Trainingsergebnis des letzten Qualifyings in dieser Saison. Lawson und Van der Linde Reihe 1, Cassidy und Auer Reihe 2. Dann die beiden Mercedes von Ellis und Juncadella, Maini und Götz, nur auf Rang 8 Maximilian Götz. Nico Müller mit dem zweitbesten Audi im Qualifying auf Rang 9, Buck auf 10, dahinter Rockenfeller, Abril, Flörsch auf Rang 13, ähnlich stark trainiert wie gestern, so viel Flörsch.